Niedersachsen denkt man erst ans Wattenmeer anstatt ans Herz des Landes, welches vielgestaltig, aber scheint's für viele halt nicht greifbar, so rein landschaftlich. Wellig, windig, waldig, sandig, trotz Vielfalt so mannigfaltig, wirkt's doch eher landwirtschaftlich. Ein Flächenland mit Viehbestand, viel Schwein und Kuh und Huhn verbannt, dazwischen Käfer, rot geklinkert, irgendwo im toten Winkel zwischen Holland und Berlin. Oder London, Hamburg, Wien, mit weniger Windmühlen und ein bisschen mehr Grün. Ja, man denkt an Harz und Heide, aber auch an Langeweile. Dann kommt erstmal lange nix, dann Hannover an der Leine und gemeint ist es als Witz. Aber wir hier wissen, was wir haben und was andere uns neiden. Niedersachsen reicht mit seinen Länderenden an zwei Seiten. Wir haben Meer und Berge. Welches Bundesland hat denn schon beides? Und dazwischen Felder, Wälder, Moore, Flüsse, Seen und Heide, da kenne ich keins. Da gibt's nur eins, diese Landschaften zu schützen. Dass die nächsten Generationen noch von schönsten Biotopen zehren können, denn fürs Schonen muss sich Anerkennung lohnen. Zum Glück gibt es die 14 Parks. Dank denen ist ganz fix erstarkt dieses abwechslungsreiche Land von Wattberg, Sumpf, Teich und Sand. Fangen wir an. Das Burtanger Moor, Bargefeen, kann man im Westen des Landes sehen. Das Emsland-Grenzland erkennt man je anhand der Gräben und Kanäle eh. Es wird genau jetzt wieder vernässt. Das heißt, neues Moor wächst wie verhext. Bevor man es in die Tonne haut, bestaunt man lieber Sonnentau. In Bentheim und den Niederlanden will ich gerne wieder landen. Und statt extensiver Trümmer kümmert man sich um den Dümmer. Dünger macht es immer schlimmer, doch wenn der See im Winterschimmer wie verzaubert inmitten seines Gefildes liegt, sich schilfstill chillend im Winde wiegt, dann weiß man, reicht der Berg- und Tal- und Moorverein bis nach Westfalen, Nordrhein, Rhein. Im Niedersachsen-Niemandsland, im Emsland westlich Kloppenburg, liegt ein Grünland, beinahe unerkannt und ist mehr als nur eine Kopfgeburt. Diese Weite nennt man Hümmling, ist ein Zögling und auch Jüngling, mit Klöstern für Pilger und Kirchen und Schlössern und Hügelgräbern mit manchem Findling. In den Elbhöhen im Wendland, wo sich selten Dinge ändern, kann man wandern und zwar entlang, eben an der Elbe entlang. Der Tourist sich wundernd hört er von den vielen Rundlingsdörfern, die die Landschaft hier bevölkern und seit der Eiszeit sie verkörpern. Im Elm-Lappwald lappt bald Wald, vielgestaltig zum Erhalt, über in die Zukunft schallt der Ruf, die Gegend ist uralt. Burgen, Gräber, Speeresfunde, Luther, Kaiser, Heereskunde, man herrschte hier schon früh zur Gänze, lange vor der Zeit der Zonengrenze. Die Lüneburger Heide ist die Oldschool-Augenweide. Scharfe Kraut und Uraltdünen ziehen sich im lila-grünen Landgewand in sanften Hügeln über Täler wie beim Bügeln. Buschig boomt der Klassiker, es geht kaum niedersachsiger. Doch der Harz, das war ja klar. Mittig Deutschlands liegt er nah, als Herz gar fast mit E statt A, birgt er Berg und Tal und O und A. Das nördlichste Mittelgebirge, das bergig und auch zwergig wirkte, voller Klippen, Klettern, Ruhmequelle, Wipfelpfad und Rammelsberg, Harzer Roller, Urkultur, nur noch viel zu viel PKW verkehrt. Bei Hannover Schmünden müsste man auch einst mal was gründen, weil durch Küssen und Verbinden zwei Flüsse einen neuen erfinden. Im Naturpark, Deutschlands fünftem, kann seit 1959 man vom Fischen, Hüten, Hütten gar Vulkanlandschaften künden. Ein Park in wirklich toller Lage, klingt wie ein Mensch der FDP, trägt unschlicht er doch Doppelname Solingen-Vogler, enchanté. Zwei Züge von Gebirgen, die schon Mittelmanga nennt, voll Hütewälder, Wiesentäler hat man vereint und nicht getrennt. Das Steinhuder Meer ist mehr als Meer, als See und Fernweh und Ruderverkehr, ist Aug und Ohr und Tau und Tor, Braun und Morsch und tausend Formen, Paradies und Riesenreich des Diesseits vielleicht tiefster Teich.
Moor und Berge, Torf und Erde, Froschkonzerte, Vogelschwärme und die sich selbst stützende größte geschützte Pfütze der Welt, die den Pegel durch Quellen ganz Kregel erhält. Uns blüht eine Südheide. Nicht wie bei der von Lüneburg, sondern nördlich nun von Celle ist auch dies Stück Frühgeburt. Wo Heidschnucken verzücken und ihr Kraut sich Rupfen pflücken, es zum Wolle wachsen lassen, verdrücken und Flüsschen die Hügellandschaften schmücken. Den modernsten Namen dieser Niedersachsen-Parks hat Terra Vita an Wiengebirge und Teutoburger Wald, wo der Hermann einst gewalt, über Römer übte und gewann, man nun einen Park drumrum ersann, zieht sich an Hang und Wald entlang, Gemengelagen mitten Mang bis zum Nachbarn NRW, UNESCO Geopark Idee, ist Kalk riesig und gebirgig und Quellen quillen quirlig. Das Weserbergland ist kein gläsernes Zwergland. Obwohl es ausschaut wie bei den Hobbits, inklusive ihrer drolligsten Hobbys. Höhlen bauen, knorkelige Sintelbuchen, Bäume schauen, klettern und sich träumen trauen, wandern bis auf manche Höhe mit Besuch der Schillerthöhle. Wenn du auf milde Pausen stehst, ist die Wildeshauser Geest sicherlich dein nächstes Ziel, denn auch hier erlebt sich viel. Großsteingräber, Denkmalschutz gab's schon im Großherzogtum, und Größe herrscht hier sehr zum Ruhm der Landschaft voller Geest und Fluss südlich Bremens Weserstrom. Was fehlt, ist das, was zählt. Das Unterstützen für das Schützen kommt all der Natur zu Nutzen. Das heißt, sich dafür einzusetzen, mit der Zeit Natur zu schätzen, Flächenfraß Einhalt gebieten und Grenzen zu den Waldgebieten, Moorlandschaften, Geest und Heide zur Seite stehen, statt zur Neige und den Bach runtergehen zu lassen und munter Ideen zu fassen. Auch eingezwängte Flussbetten muss retten. Aber jetzt mache ich Schluss, wünsche netten. Doch wenn sie nicht helfen, werde ich vor Frust wetten, noch viel mehr so ein Stoß rappen. Thank you.